Ja, grüßt euch Leute, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal. Heute möchte ich mit euch nochmal über das Projekt Silenzio sprechen, beziehungsweise vielleicht kennt der ein oder andere von euch Silenzio noch. Wir haben es ja schon sehr oft mal vorgestellt in unseren anderen Projekten, beziehungsweise in der ganzen kostenlosen App-Geschichte. Und zwar, Silenzio wird jetzt demnächst in den TGE starten, das heißt das Token Generation Event. Und danach gibt es einen Airdrop für alle, die mitgemacht haben, beziehungsweise für alle, die jetzt mitmachen wollen. Von daher möchte ich euch das Projekt nochmal ganz kurz erklären. Wie gesagt, das Projekt ist absolut kostenlos. Das heißt, ihr müsst nichts investieren. Das ist einfach nur eine App, die ihr euch auf dem Smartphone ladet und halt eben dann geht's los. Ja, am besten die den Geräuschpegel lassen sich belohnen. Das ist quasi die dicke Überschrift auf der Seite von Silenzio. Silenzio.network ist über die Seite von diesem Projekt. In meinen eigenen Worten ausgedrückt ist es halt eben so, es geht darum, den Geräuschpegel bei euch zu messen, das heißt in Dezibel, habt ihr bestimmt schon mal gehört. Und das ist mit dieser App möglich und ihr bekommt dafür eine Belohnung, indem ihr einfach bei euch in der Umgebung den Geräuschpegel messt. Das heißt, wie laut es bei euch ist. Dabei werden natürlich auch auf eure Privatsphäre wird geachtet, das heißt, es werden keine Sätze, Wörter oder irgend so ermittelt, sondern es wird einfach nur der Geräuschpegel aufgezeichnet. Ja, und da ist es halt eben so, dass durch den Geräuschpegel halt eben ein Profil gebildet wird, ein Hexagon, ähnlich wie ihr das aus Helium zum Beispiel kennt, ist es halt eben so, dass wenn ihr irgendwo einen Geräuschpegel aufzeichnet, da noch nichts ist, bildet den Hexagon und dann einen Grundwert und so funktioniert das Ganze. Ja, das ist quasi relativ einfach ausgedrückt. Wir sind jetzt hier auf der Seite, ihr seht zum Beispiel hier, es wurden schon 17,8 Millionen Datenpunkte gesammelt, es sind irgendwie über 300.000 Sensoren aktuell schon am Start, das heißt Smartphones. Hier wird nochmal ganz kurz erklärt, wie es funktioniert. Das heißt, ihr habt auch die Möglichkeit, eine Messung unterwegs zu machen. Das heißt, wenn ihr sowieso unterwegs seid, Handy in der Tasche oder irgendwie draußen, könnt ihr die Aufzeichnung starten. Wir gucken uns das natürlich auch gleich nochmal an. Ja, und ihr werdet halt eben dann dementsprechend auch belohnt dafür. Das heißt, ihr bekommt Noise Coins in der App direkt und die halt eben, die Noise Coins qualifizieren euch zum einen für den Airdrop. Zum anderen habt ihr die Möglichkeit, auch diese Coins ähnlich wie bei Natix im Store gegen andere Produkte einzutauschen. Ja, aber gucken wir uns auch gleich nochmal im Detail an. Ja, das ist halt eben die Seite dazu. Ihr seht hier zum Beispiel Datensätze, das heißt, ihr seht zum Beispiel aus dem Hotel Indigo in Berlin, hier wurde eine Messung durchgeführt mit 52 Dezibel, das heißt, ist halt eben moderat und das ist halt eben auch letztendlich der Use Case von der ganzen Geschichte. Das heißt, Unternehmen haben die Möglichkeit, hier auf die weltweit größte Datenbank für den Geräuschpegel zuzugreifen. Da gibt es auch unterschiedliche Use Cases, wie zum Beispiel haben Real Estate, also zum Beispiel Vermietung, Makler, die Möglichkeit, sich das aufzurufen, zum Beispiel, wenn jemand sich ein Haus kaufen oder bauen will und man halt eben von vornherein feststellt, es ist sehr laut in der Gegend, ist natürlich auch die Frage, ob man halt eben dann ein Haus bauen will, ob man da hinziehen will. Ja, für sowas sind zum Beispiel solche Daten da. Das wird hier auch nochmal quasi hier nochmal etwas genauer erläutert, für was die Daten sind. Zum Beispiel hier Einblicke in den Lärmpegel bei Immobilien. Sehr, sehr wichtig auf dem Real Estate Markt sozusagen. Genau, zum Beispiel auch Geräuschpegel in Hotels und Restaurants. Ist auch so eine Messgrundlage. Das heißt, es gibt halt eben viel, was auch wichtig ist. Hier zum Beispiel Lärmbeschwerden in Aktion. Hier geht es auch darum, Construction Site. Das heißt, auf Baustellen, wie viel Lärm verursachen die Baustellen? Wer hat welches Recht? Ist die Baustelle zu laut, etc. Das heißt, es sind quasi ein paar von den aktuellen Use Cases, die es letztendlich dafür gibt. Und ich denke mal, der Markt ist da auch relativ groß. Und besteht da jetzt die Möglichkeit, dass auch Unternehmen sich hier einkaufen können. Und das wird auch getan. Ja, das Ganze zeige ich euch mal im Explorer. Das sieht so aus, ihr seht quasi die Hexagons, also ähnlich wie im Bereich Helium oder Wingbits oder Geoden, überall wird das halt eben so kartiert, dass man es halt eben im sogenannten Hexagon hat. Ihr seht das jetzt zum Beispiel mal hier, wenn wir jetzt hier so unterwegs sind. Manchmal löst das nicht richtig auf, ist mir vorhin auch schon mal aufgefallen, wo ich reingeschaut habe. Wenn man zum Beispiel, es gibt halt eben Spots hier in Deutschland, wo man halt eben sieht, die sind halt eben leise, also alles, was grün ist, ist ein leiser Bereich. Und meistens diese Ballungsgebiete hier, seht ihr Berlin, ist zum Beispiel nicht allzu leise. Ihr seht, desto roter das Ganze ist, in Anführungsstrichen, desto lauter ist das dementsprechend auch. Ihr seht hier, wo die ganzen roten Punkte sind, da ist es sehr laut, warum auch immer.
Ja, das kann ein Flughafen zum Beispiel sein, der in der Nähe ist, Baustellen etc. Ja, das wird halt eben hier in der App dargestellt und in der Map. Und hier, wenn ihr zum Beispiel in dem Bereich seid, wo noch nichts ist, das heißt ein Hexagon hier zum Beispiel, dann kriegt ihr auch nochmal zusätzliche Punkte. Wenn ihr zum Beispiel, ich sag mal, wir sind jetzt, wo sind wir jetzt hier gerade? Wenn ihr zwischen Garderlegen und Salzwedel unterwegs seid und hier Geräuschmessung macht, dann setzt ihr hier quasi auch die Hexagons. Das gibt nochmal zusätzliche Punkte. Heißt aber nicht, dass es gar keine Punkte gibt, wenn ihr schon im Bereich seid, wo das halt eben hier so ist. Ihr seht es hier auch nochmal etwas genauer, zum Beispiel hier Berlin. Seht ihr hier Berlin Zentrum sehr laut drumherum Richtung Potsdam. Eigentlich soweit alles gut. Ja, also von daher, ja, es ist wirklich eine interessante Geschichte. Wie gesagt, kostet euch keinen Cent. Ja, bevor wir in die Airdrop-Geschichte reinsteigen und ich euch das erkläre, möchte ich euch das natürlich auch nochmal zeigen. Das heißt, wir gehen jetzt einfach mal hierher, damit wir einen besseren Hintergrund haben. So sieht die App aus. Das heißt, ihr seht hier, Silencio sieht rechts oben meine Punkte, 13,2000. Das ist nicht viel. Und wir können jetzt zum Beispiel mal gucken, bevor wir mal eine Aufnahme starten, zum Beispiel, wir gehen mal hier drauf. Und ihr seht jetzt zum Beispiel hier den Marketplace. Das heißt, ihr habt ähnlich wie bei Natix die Möglichkeit, eure erworbenen, beziehungsweise erworben kann, man kann hier keine Punkte kaufen. Hier die Möglichkeit, eure Coins, die ihr hier sammelt, zum Beispiel aktuellen Gutschein einlösen. Das könnt ihr zum Beispiel 10% Rabatt auf einen Demo LTR 1, dann zum Beispiel auf Macaron, auf Nordpass, NordVPN, ja, dann eine Sally eSIM etc. Also das ist alles sehr Deepin-lastig, weil Silencio selber ist ja auch ein Deepin-Netzwerk. Von daher wird es halt eben sowas geben. Hier seht ihr zum Beispiel 15% auch nochmal Rabatt auf den Pillowcase. Genau, das sind ja alles hier so Kissen, sage ich jetzt mal. Genau, ein Schlafkissen. Das sieht ja auch wieder fancy aus, das Kissen hier. Da kommt das nicht in die Mic. Ja, auf jeden Fall. Swordshine Mini 15% Discount für 450 Punkte. Ihr seht ja auch nochmal Jump Task, könnt ihr auch mehr gewinnen. PowerPod Puls 10% Rabatt. Das heißt, kommt extrem viel noch mit dazu hier im Marketplace, was ihr gegen eure Punkte eintauschen könnt. Ja, so funktioniert das Ganze. Und natürlich auch, damit ihr den Airdrop sozusagen in Anspruch nehmen könnt, müsst ihr halt eben da auch letztendlich mitmachen. Na, wir gucken nochmal. Genau, wir sind jetzt wieder auf der Startseite. Ja, es gibt jetzt noch eine Map, das ist hier unten, das haben wir uns aber eben schon angeschaut. Dann gibt es die Rangliste, das sind wir jetzt zum Beispiel hier. Wir klicken einfach mal drauf. Ihr seht zum Beispiel die ganzen Leute mit am Start sind. Wir mit unseren, oder ich mit meinen 13,2 Punkten, ist ja nicht viel dabei. Jetzt möchte ich euch mal zeigen, wie es letztendlich funktioniert. Das heißt, ihr klickt hier drauf, quasi hier unten auf den Blue Button sozusagen. Da geht das Ganze los. Das heißt, wir machen eine offene Messung. Ihr seht hier, was ihr für Punkte kriegt. Ihr kriegt zum Beispiel 1 Minuten Messung, kriegt ihr 0,5 Token. Das sind Noise Coins. Für neues Hexagon gibt es 0,25 Hexagon, das Cover durchgelaufen sozusagen. 0,5 Venue Check-In, das habe ich noch nicht ausprobiert. Und auch 5% Referral, also auf ihre Earnings sozusagen. Und ich würde sagen, wir starten einfach mal rein, wenn wir jetzt hier draufklicken. So, es dauert einen kleinen Moment. Und das seht ihr jetzt hier, also wenn ich rede, dann seht ihr quasi zwischen 70, 80 Dezibel sozusagen. Und wenn ich jetzt mal ruhig bin, ja, habt ihr gesehen, wie quasi sich das Ganze wieder nach unten einpegelt. Und ihr habt auch die Möglichkeit, die App quasi liegen zu lassen. Das heißt, maximal 15 Minuten nimmt das Ganze auf und nach den 15 Minuten schaltet die App automatisch ab. Das Ganze geht auch, wenn ihr unterwegs seid. Das heißt, ihr könnt mitnehmen, könnt überall Geräusche aufnehmen und kriegt die Coins. Ihr seht hier oben auch nochmal die bis jetzt Noise Coins, die sich bis jetzt angesammelt haben. Das heißt, ihr seht hier oben läuft der Ticker mit. Und wenn ihr quasi fertig seid mit eurer Messung, geht ihr hier unten drauf. Das heißt, jetzt wird eure Session quasi gespeichert. Juhu, du hast jetzt quasi 0,43 Noise Coins quasi generiert. Hier seht ihr den Average, also das heißt den durchschnittlichen dB-Pegel. Und dann müsst ihr noch Claim Your Coins hier unten draufklicken.
Dann dauert es einen kleinen Moment und dann werden halt eben eure 0,43 Coins sind halt eben da. Und dann kannst du noch einen Bonus claimen. Das heißt hier so eins von den 3 Dingern. Gucken wir auch mal goldene Mitte. Genau, das heißt 1,4, also x 1,4 Bonus. Das heißt, es gab nochmal einen kleinen Bonus obendrauf, 0,61. Neues Coins haben wir jetzt quasi in dieser kurzen Zeit gesammelt mit der App. Ja, last but not least, das Wichtigste eigentlich von dieser ganzen Geschichte ist der Airdrop, der kommen wird. Das heißt, auf der Seite von Medium ist das Ganze hinterlegt, das ist schon am 18. September. Ich habe es leider noch nicht geschafft, bis dato ein Video dazu zu machen, deswegen heute. Hier wird nochmal erklärt, wieso, weshalb, warum. Das heißt, viele haben gefragt, wann ist das TGE, wann ist der Airdrop? Und hier hat man sich dazu geäußert. Hier sind nochmal ein paar Statistiken. Das heißt, wie viele Datenpunkte gesammelt wurden, etc. Und hier geht es halt eben eigentlich mit dem Airdrop los. Das heißt, es wird einen 5% Airdrop geben. Das heißt, das große Dankeschön an die Community. Hier werden auch nochmal die Ansprüche angezeigt. Das heißt, hier die vollständigen Token-Prozentsätze werden für alle Token-Zuteilungen der Community gewidmet sind, dann im kommenden White Paper Oktober 2024 bekannt gegeben. Das heißt, das geht auch jetzt demnächst los, also das geht dann auch relativ schnell. Das heißt, Ansprüche nach dem TG, also wenn das Token Generation Event war, also wenn der Token erstellt wurde, dann wird der Airdrop stattfinden und habt ihr 30 Tage Zeit in der App, euch diesen Airdrop zu claimen. Das heißt, ihr kriegt den nicht automatisch, das heißt, ihr müsst euch den ziehen. Das ist ein sogenannter Claim Drop. Ja, das heißt, ihr müsst euch den ziehen. Wenn ihr das in den 30 Tagen nicht macht, dann ist halt eben euer Airdrop weg. Der wird dann halt eben neu vergeben, beziehungsweise der Airdrop, der nicht abgerufen wird, wird in die nächste Airdrop-Runde mit reingenommen. Ja, und zwar, ihr seht hier nochmal, das wird erklärt, das Ganze. Es gibt nochmal die ganzen Ligenaufteilungen. Wenn ihr mitmacht, kommt ihr in eine Liga rein. Das heißt, desto aktiver ihr in der App seid, desto höher steigt ihr auch eine Liga. Desto höher ist letztendlich auch der Prozentsatz von dem Airdrop, was ihr bekommt. Ihr seht ja auch nochmal den Lucky Silentium Bonus. Das heißt, 7% des Airdrops werden auch nochmal auf 100 andere verteilt. Das heißt, die jetzt quasi noch gar nicht mit Silentio unterwegs waren. Das heißt, die komplett neu unterwegs sind, haben auch den Anspruch, hier dementsprechend von Airdrop was abzustaben. Aber es ist ja jetzt nicht zu spät. Das heißt, wenn ihr Bock habt mitzumachen, ladet euch die App runter. Die Links packe ich euch in die Videobeschreibung rein. Mit dem Code CryptoStars kriegt ihr noch einen kleinen Anmeldebonus sozusagen und ihr unterstützt natürlich unseren Kanal. Ja, hier wird nochmal ganz unten erklärt, maximieren Sie Ihren Airdrop, führt Lärmmessung durch. Ja, ihr braucht das Ding eigentlich nur ins Fenster zu legen oder irgendwohin, geht auf Aufnahme. Das Ding läuft 15 Minuten automatisch durch. Danach war es das. Ihr könnt das so oft machen am Tag, wie ihr wollt. Erkunden Sie neue Sechsecke, hatte ich ja euch eben gezeigt mit diesen ganzen Hexagons. Das heißt, da gibt es nochmal zusätzliche Bonis. Schauen sich Veranstaltungen an. Wenn ihr zum Fußball seid, zu einem Konzert oder irgendeine Veranstaltung, lasst einfach mal 10, 15 Minuten Silentio laufen oder eine Minute, kassiert dafür ein paar Punkte. Ja, und so einfach ist das Ganze. Und natürlich auch das Empfehlungsprogramm ist auch relativ gut gestrickt. Ihr könnt bis zu 20% von eurer Downline bekommen. Viele schreien jetzt wieder, oh, Ponzi, Ponzi. Nein, es ist kein Ponzi. Man kann hier nichts kaufen. Das heißt, derjenige, der die App benutzt, kann nichts kaufen, außer natürlich mit also mit diesen Noise Coins da drinne. Aber der nächste, der muss auch nichts kaufen. Also man kann auch da nichts kaufen. Von daher ist da auch kein Geld mit drin. Das ist einfach nur Empfehlungsmarketing sozusagen, weil ja jedes Mal beim Raffle-Programm gleich wieder Ponzi aufkommt, ist hier definitiv nicht der Fall. Die App ist kostenlos, ihr müsst hier keinen Cent investieren. Sicherlich, ja, Handy, aber das habt ihr ja wahrscheinlich schon und ein bisschen Strom. Wir können das ja genauso nutzen, wie wenn ihr jeden Tag eine andere App nutzt. Einfach aufmachen, 1, 2 Minuten laufen lassen und schon seid ihr mit am Start. Ja, wie viel es gibt für den Airdrop, weiß ich noch nicht. Ich denke mal, so extrem viel wird es nicht sein. Wenn es ein paar Euros für jeden sind, ist es aber in Ordnung. Wie gesagt, die Links für Android und iOS packe ich euch in die Videobeschreibung rein. Ansonsten, ja, genug gelabert, was das Projekt angeht. Silentio.network ist die Webseite. Was ihr euch mal belesen wollt, bitte tut euren Research. Bitte informiert euch selbst. Das war's von mir. Ich bedanke mich bei euch, wünsche euch was. Bis die Tage. Bis später. Ciao.